Die Grenzstation K9 war der entfernteste Außenposten des drakonischen Imperiums. Hier draußen passierte nie was. Nur leerer Weltraum. Dunkelheit. Stille. Operator Markus Weber gähnte, während er auf seinen Bildschirm starrte. 3. Nachtschicht. Langweilig. Wie immer. Auf der Station arbeiteten nur 12 Leute. Kommandant Fischer, 5 Techniker, 4 Wachleute und 2 Operatoren. Markus war einer davon. Sein Job war simpel. Sensoren checken. Wenn was Komisches im All auftaucht, melden. Aber seit Jahren? Nichts. Absolut nichts. Das drakonische Imperium beherrschte die Galaxie. 500 Planeten. 10.000 Kriegsschiffe. Keine Bedrohung weit und breit. Markus nahm einen Schluck von seinem Kaffee. Kalt. Wie immer kalt. Aber dann piepten die Sensoren. Markus runzelte die Stirn. Er schaute aufs Display. Irgendeine Anomalie im Raum. Klein. Wahrscheinlich nur ein Asteroid. Wahrscheinlich nur ein Asteroid, murmelte er vor sich hin. Aber melden musste er's trotzdem. Kommandant Fischer, sagte er über Funk. Hab ne kleine Anomalie. Sektor 7. Vermutlich ein Asteroid. Fischers Stimme kam zurück. Müde. Genervt. Notier's und beobachte weiter. Verstanden. Markus drehte sich wieder um. Aber die Anomalie wurde größer. Was zum? Der Bildschirm wurde gelb. Dann orange. Dann rot. Alarmsirenen heulten los. Raumzeitanomalie detektiert. Markus erstarrte. Sein Herz hämmerte. Scheiße. Er riss den Blick zum Fenster. Im tiefen All hatte sich die Realität aufgerissen. Ein riesiger violetter Riss. Elektrische Blitze zuckten raus. Aus dem Inneren des Risses schossen lila Lichter. Und dann kam was raus. Ein Schiff. Dann noch eins. Dann 5. 10. 100. Kommandant, brüllte Markus in den Funk. Kommandant Fischer. Schritte. Rennende Schritte. Fischer stürmte in die Kontrollzentrale. Was ist los? Markus zeigte aufs Fenster. Seine Hände zitterten. Schiffe, da kommen Schiffe raus. Fischer schaute raus. Ihm wich die Farbe aus dem Gesicht. Seine Augen weiteten sich. Aus dem violetten Riss strömten immer mehr Schiffe. Als würden sie nie aufhören. Wie ein Fluss. Unaufhaltsam. Verdammt. Flüsterte Fischer. Was soll ich machen? Markus war in Panik. Fischer riss sich zusammen. Zähl sie. Sofort zählen. Markus drehte sich zum Display. Seine Finger hämmerten auf die Tasten. Die Sensoren arbeiteten. Die Zahlen stiegen. 200. Weiter. 500. Die Schiffe hörten nicht auf. 1000. Fischers Atem beschleunigte sich. 3000, 5000, 10.000. Markus' Stimme begann zu zittern. 20.000, 30.000. Fischer trat näher ans Fenster. Der Weltraum war jetzt voller Schiffe. Alle bewegten sich in dieselbe Richtung. Perfekte Formation. Militärisch diszipliniert. 50.000, 60.000. Markus starrte auf den Bildschirm. Seine Augen waren aufgerissen. 70.000. Stille. Fischer konnte nicht sprechen. Markus schaute weiter aufs Display. Und es kommen immer noch welche. Fischer zoomte ran. Er benutzte das Teleskoppanel neben dem Fenster. Er konnte die Schiffe jetzt sehen. Alt. Abgewrackt. Voller Kampfnarben. Ihre Rumpfe waren mit Brandspuren übersät. Manche Schiffe hatten Risse in der Panzerung. Manche hatten abgebrochene Flügel. Aber jedes einzelne war riesig. Selbst die kleinsten waren größer als drakonische Zerstörer.
Die größten waren. Fischer hatte noch nie so massive Schiffe gesehen. Näher ran, sagte Fischer. Seine Stimme war ruhig. Zu ruhig. Aber Markus sah, dass die Hände seines Kommandanten zitterten. Das Teleskop fokussierte auf ein Schiff. Der Rumpf war aus dunkelgrauem Metall. Kantig. Aggressives Design. Für Krieg gebaut. Und darauf war ein Symbol. Eine blaue Kugel. 2 Olivenzweige. Fischers Blut gefror. Nein, flüsterte er. Markus schaute ihn an. Was ist los, Kommandant? Fischer antwortete nicht. Er starrte nur auf den Bildschirm. Sein Gesicht war kreidebleich. Markus fragte nochmal. Kommandant, wem gehören diese Schiffe? Fischer drehte sich langsam um. In seinen Augen stand nackte Angst. Markus hatte seinen Kommandanten noch nie so gesehen. Menschen, sagte Fischer. Seine Stimme war brüchig. Markus verstand nicht. Menschen? Aber die Menschen gibt's doch nicht mehr. Die wurden vor 500 Jahren ausgelöscht. Fischer schaute zurück zum Fenster. Die 70.000 Schiffe waren immer noch da. Regungslos. Still. Wartend. Sieht so aus, sagte Fischer langsam, als hätten wir uns geirrt. Ein Signal kam. Ein rotes Licht am Kontrollpanel blinkte. Kommunikationsanfrage, sagte Markus. Die wollen mit uns reden. Fischer schluckte. Geh ran. Markus drückte die Taste. Der Bildschirm flackerte auf. Und ein Gesicht erschien. Ein Mensch. Ein alter Mann. 60? 70? Fischer kannte sich mit menschlichem Alter nicht aus. Das Gesicht des Mannes war zerfurcht. Sein Haar war grau. Aber seine Augen waren wie Eis. Blau. Kalt. Keine Regung darin. Der Mann sprach. Seine Stimme war tief und ruhig. Hallo, drakonisches Imperium. Fischer brachte kein Wort raus. Seine Kehle war wie zugeschnürt. Der Mann fuhr fort. Ich bin Admiral Heinrich Steiner. Kommandant der Vereinigten Menschheitsflotte. Er hielt inne. Seine Augen fixierten Fischer. 500 Jahre sind vergangen. Erinnert ihr euch noch an uns? Fischer brachte endlich was raus. Seine Stimme brach. Wie konntet ihr, wir haben euch doch vernichtet? Steiner lächelte. Aber das Lächeln war eiskalt. Nein. Ihr habt nicht alle von uns erwischt. Auf dem Bildschirm wechselte das Bild. Alte Aufnahmen wurden gezeigt. Brennende Welten. Zerstörte Schiffe. Tote Menschen. Steiners Stimme lief weiter. Vor 500 Jahren hat das drakonische Imperium unsere 17 Planeten angegriffen. Ihr habt 89 Milliarden Menschen getötet. Die Bilder wechselten. Kinder. Familien. Alte Leute. Ihr habt sie alle umgebracht. Fischer schloss die Augen. Er kannte diese Geschichte. Er hatte sie in der Schule gelernt. In Kursen mit dem Titel »Das Ende der Menschheit«. Steiner fuhr fort. Aber 4 Schiffe sind entkommen. 4 Kolonieschiffe. 10.000 Menschen. Der Bildschirm kehrte zu Steiner zurück. Wir sind die Nachfahren dieser 10.000. Steiner beugte sich vor. Und 500 Jahre lang haben wir nur eines gemacht. Uns vorbereitet. Fischer schluckte. Was wollt ihr? Steiners Gesicht wurde hart. Gerechtigkeit. Der Bildschirm wurde schwarz. Fischer und Markus starrten sich an. Dann bewegten sich alle 70.000 Schiffe. Richtung drakonischer Raum. Alarm, schrie Markus. Die Schiffe bewegen sich. Fischer riss sich zusammen. Ruf die Zentrale an. Sofort. Markus hämmerte auf die Tasten. Drakonische Zentrale, hier Grenzstation K9, Notfall. Ich wiederhole, Notfall. Eine Stimme kam.
Jung. Gelangweilt. K9, hier Zentrale. Was für ein Notfall? 70.000 unbekannte Schiffe detektiert. Sie bewegen sich auf drakonisches Territorium zu. Stille. Dann wechselte die Stimme. Älter. Ernster. K9, ist das euer Ernst? Ja, verdammt, schrie Marcos. Ich wiederhole, 70.000 Schiffe. Bestätigt. Sensoren funktionieren einwandfrei. Wer sind die? Fischer nahm das Mikro. Menschen. Wieder Stille. Wie bitte? Menschen, sagte Fischer scharf. Die Menschheit ist zurück. Die Verbindung brach ab. 5 Sekunden später heulten im gesamten drakonischen Imperium die Sirenen los. Neu-Berlin, die Hauptstadt und mächtigster Planet des Imperiums. Auf der Oberfläche ragte das zentrale Kommandogebäude in den Himmel. 200 Stockwerke. Aus Obsidian und Stahl. Drinnen herrschte im Kriegsraum totales Chaos. 150 Generäle, Admiräle und Kommandanten hatten sich um holographische Displays versammelt. Alle schrien durcheinander. Unmöglich! Die Sensoren spinnen. 70.000 Schiffe? Das ist Schwachsinn. Oberkommandant von Richter stand am Kopfende des Tisches. Er war alt. 126 Jahre. Aber immer noch imposant. Seine Augen waren scharf wie Klingen. Er schlug mit der Faust auf den Tisch. Ruhe! Alle verstummten. Von Richter schaute in die Runde. Die Sensoren wurden überprüft. 3-mal. Kein Fehler. Ein General protestierte. Aber Sir, die Menschen sind offenbar nicht tot, sagte von Richter eisig. Auf dem Display lief Live-Übertragung von K9, 70.000 Schiffe. Alle bewegten sich auf drakonisches Gebiet zu. Von Richter starrte auf den Bildschirm. Wie schnell? Ein Techniker antwortete. 80% Lichtgeschwindigkeit. Und Sie beschleunigen noch. Wann sind Sie hier? Bei der Geschwindigkeit 7 Tage. Von Richter nickte. Mobilisiert unsere Flotte. Die gesamte Flotte. Ruft jedes verdammte Schiff. Wie viele Schiffe, Sir? Von Richter zögerte. Dann antwortete er. Alle. Am nächsten Tag wurde die gesamte militärische Macht des drakonischen Imperiums aktiviert. Auf 500 Planeten heulten Sirenen. Soldaten wurden eingezogen. Schiffe starteten von allen Raumhöfen. Die drakonische Flotte war legendär. 10.000 Kriegsschiffe. Zerstörer, Kreuzer, Schlachtschiffe und Träger. Das größte war von Richters Flaggschiff, die Germania. Über 2 Kilometer lang. 500 Geschütze. 1000 Jäger an Bord. Innerhalb von 7 Tagen hatte sich die gesamte Flotte in der Umlaufbahn von Neu-Berlin versammelt. 10.000 Schiffe. Perfekte Formation. Kampfbereit. Von Richter stand auf der Brücke der Germania. Er schaute durchs Fenster. Er konnte seine Flotte sehen. Er war stolz. Wir haben 10.000 Schiffe, sagte er zu seinem Adjutanten. Die haben 70.000. Aber unsere Technologie ist überlegen. Der Adjutant antwortete nicht. Er starrte nur auf den Bildschirm. Die menschliche Flotte kam näher. Einen Tag später trafen 2 Flotten im Weltraum aufeinander. Die drakonische Flotte. 10.000 Schiffe. Glänzend. Sauber. Modern. Die menschliche Flotte. 70.000 Schiffe. Alt. Ramponiert. Aber riesig. Beide Seiten beobachteten sich. Von Richter öffnete den Kommunikationskanal. Menschliche Flotte, hier Oberkommandant von Richter. Im Namen des drakonischen Imperiums warne ich euch ein letztes Mal. Zieht ab. Sonst greifen wir an. Die Antwort kam sofort. Admiral Steiner erschien auf dem Bildschirm. Wir ziehen uns nicht zurück. Von Richter runzelte die Stirn. Dann gibt's Krieg. Steiner nickte.
Ja. Gibt's. Von Richter wartete. Vielleicht würde Steiner noch was sagen. Eine Drohung. Großspuriges Gerede. Feinde redeten immer. Aber Steiner wartete schweigend. Von Richter fühlte sich unwohl. Willst du nichts sagen? Sowas wie, wir werden Rache nehmen? Ein leichtes Lächeln huschte über Steiners Gesicht. Nein. Reden ist unnötig. Warum? Steiner beugte sich vor. Weil eure Flotte in 10 Minuten Geschichte ist. Der Bildschirm wurde schwarz. Von Richter erstarrte. Was hat er gesagt? Aber er bekam keine Antwort. Denn die menschliche Flotte eröffnete das Feuer. Die Frontlinie der menschlichen Flotte, 5000 Schiffe, feuerte ihre Waffen ab. Aber das waren nicht die Waffen, die die Drakonen kannten. Keine Energiegeschosse. Keine Plasmastrahlen. Das waren Metallstangen. Railgun-Geschosse. Jedes 30 Meter lang. Massive Titan. Abgefeuert mit 20% Lichtgeschwindigkeit. Die drakonische Flotte war bereit. Schilde aktiv. Verteidigungssysteme scharf. Die erste Welle kam. Die Schilde der drakonischen Schiffe waren perfekt gegen Energieangriffe. 99% Absorption. Aber Railgun-Geschosse waren keine Energie. Das war kinetische Kraft. Pure, rohe Geschwindigkeit. Das erste Geschoss traf einen drakonischen Zerstörer. Der Schild tat gar nichts. Das Geschoss bohrte sich direkt in den Rumpf. Rein auf einer Seite. Raus auf der anderen. Der Zerstörer explodierte. In einer Sekunde waren 300 drakonische Schiffe vernichtet. Von Richter taumelte auf der Brücke. Was zum Teufel? Schilde wirkungslos, schrie ein Techniker. Wir können kinetische Angriffe nicht stoppen. Feuer zurück, brüllte von Richter. Die drakonische Flotte eröffnete das Feuer. Von 10.000 Schiffen wurden Energiegeschosse, Plasmastrahlen, Raketen abgefeuert. Der Himmel explodierte in Licht. Aber die menschlichen Schiffe bewegten sich. So große Schiffe sollten nicht so agil sein können. Sie glitten durch den Raum wie Wasser. Tanzten förmlich. 95% der drakonischen Schüsse gingen ins Leere. Die übrigen 5% trafen menschliche Schiffe. Und verursachten kaum Schaden. Die Panzerung der menschlichen Schiffe war so dick, dass selbst die mächtigsten Waffen der Drakonen nur Kratzer hinterließen. Unmöglich, schrie ein Admiral. Wie kann deren Panzerung so dick sein? Von Richter starrte auf den Bildschirm. Er studierte die menschlichen Schiffe. Und dann verstand er. Die menschlichen Schiffe waren nicht für den Krieg gebaut. Sie waren gebaut, um zu überleben. Jedes Schiff war eine Festung. Mehrschichtige Panzerung. Backup-Systeme. Redundanz überall. Diese Schiffe waren nicht entworfen, um einen Krieg zu gewinnen, sondern um 100 Kriege zu überleben. Rückzug, schrie von Richter. Gesamte Flotte, Rückzug. Aber es war zu spät. Die zweite Welle der menschlichen Flotte feuerte. Diesmal keine Railguns. Raketen. Aber diese Raketen waren anders. Die drakonischen Sensoren konnten sie nicht erfassen. Sie waren getarnt. Sie kamen lautlos. Und dann explodierten sie. Aber keine normale Explosion. Der Raum selbst implodierte. Mikroschwarze Löcher. Jede Rakete erzeugte bei der Detonation ein winziges schwarzes Loch. Es bestand nur eine Sekunde. Aber das reichte. Drakonische Schiffe wurden hineingezogen. Zerquetscht. Atomisiert. In 5 Minuten waren 1000 Schiffe der drakonischen Flotte verschwunden. Von Richter brüllte auf der Brücke. Auseinander. Formation auflösen. Die Flotte zerstreute sich. Schiffe versuchten in alle Richtungen zu fliehen. Aber die menschliche Flotte teilte sich auf. 70.000 Schiffe teilten sich in 10 Gruppen. Jede Gruppe 7.000 Schiffe. Jede Gruppe nahm sich einen Teil der drakonischen Flotte vor.
Die Koordination war perfekt. Als würde ein einziger Geist sie lenken. Von Richter starrte auf den Bildschirm. Jetzt verstand er. Die Menschen hatten 500 Jahre nicht nur Schiffe gebaut. Sie hatten auch Kriegsführung perfektioniert. Von Richters Schiff, die Germania, kämpfte mitten in der Flotte. Das 2 Kilometer lange Monsterschiff feuerte all seine Waffen. 500 Geschütze. 1000 Jäger. Aber es reichte nicht. Menschliche Schiffe hatten die Germania umzingelt. 50 Schiffe. Jedes kleiner als die Germania, aber verdammt schnell. Schilde bei 40%, schrie ein Techniker. Ein weiterer Treffer. Die Germania bebte. 20%. Von Richter stand auf der Brücke. Er presste seine Hände auf den Tisch. Alle Energie in die Schilde. Sir, wenn wir alle Energie in die Schilde leiten, dann... Waffen sind scheißegal, brüllte von Richter. Wir treffen die sowieso nicht. Alle Energie wurde zu den Schilden umgeleitet. Die Waffen verstummten. Die Schilde stiegen wieder. Erreichten 50%. Aber die menschlichen Schiffe hielten inne. Sie feuerten nicht. Sie warteten nur. Von Richter runzelte die Stirn. Was machen die? Ein Operator schaute aufs Display. Sir, die scannen uns. Was? Die scannen unser Schiff. Jeden Zentimeter. Von Richters Blut gefror. Die suchen nach Schwachstellen. Genau in diesem Moment bewegte sich eines der menschlichen Schiffe. Ein kleines Schiff. Zerstörergröße. Es glitt unter die Germania. Und dort feuerte es. Ein einziger Schuss. Railgun. Das Geschoss traf einen ganz bestimmten Punkt unter der Germania. Den Hauptreaktor. Alle Systeme der Germania starben. Lichter erloschen. Schilde brachen zusammen. Triebwerke stoppten. Das gesamte Schiff wurde in Dunkelheit getaucht. Notsturm aktivierte sich. Aber es war zu spät. Die menschlichen Schiffe umkreisten die Germania. 50 Schiffe. Alle Waffen ausgerichtet. Von Richter schaute aufs Display. Er sah Steiners Gesicht. Steiner sprach nicht. Er nickte nur. Ein Signal. Die menschlichen Schiffe eröffneten das Feuer. Die Brücke der Germania schüttelte. Explosionen. Überall. Fluchtkapsel vorbereiten, schrie von Richter. Sir, die andere Besatzung. Jetzt! Von Richter rannte zum Fluchtbereich. Sein Adjutant und 3 Wachen folgten ihm. Eine kleine Kapsel. Für 5 Personen. Für Notfälle. Von Richter stieg ein. Start. Die Kapsel wurde aus der Germania geschleudert. Wie eine kleine Rakete in den Weltraum. Hinter ihnen zerbrach die Germania. Das gewaltige Schiff explodierte von allen Seiten. In Sekunden war das legendäre Schiff Weltraumschrott. Von Richter beobachtete vom kleinen Fenster der Kapsel. Ausdruckslos. Sir, flüsterte sein Adjutant. Was machen wir jetzt? Von Richter antwortete nicht. Er beobachtete nur. Die drakonische Flotte wurde vernichtet. Von 10.000 Schiffen blieben nur noch Tausende. Dann Hunderte. Die Menschen waren gnadenlos. Sie fanden bei jedem Schiff die Schwachstelle. Und zielten genau dorthin. Sie waren schnell. Koordiniert. Emotionslos. In 15 Minuten war der Krieg vorbei. Von der drakonischen Flotte waren 9.900 Schiffe vernichtet. Nur 100 Schiffe konnten entkommen. Von Richters Kapsel war eine davon. Auf dem menschlichen Flaggschiff Donnerschlag stand Admiral Heinrich Steiner auf der Brücke. Displays umgaben ihn. Jedes zeigte etwas. Trümmer von drakonischen Schiffen. Fliehende Schiffe. Die Verteidigungen von Neu-Berlin. Neben Steiner stand Vizeadmiral Anna Müller. Jung. Anfang 40. Scharfer Verstand. Unsere Verluste, fragte Steiner. 73 Schiffe, antwortete Müller.
1256 Mann Besatzung. Steiner nickte. 73 gegen 10.000. Akzeptabel. Müller schaute aufs Display. Neu-Berlin stand dort. Ein blaugrüner Planet. Schön. Was kommt als nächstes? Fragte sie. Steiner schaute auf den Planeten. Als nächstes kommt Gerechtigkeit. Auf der Oberfläche von Neu-Berlin herrschte totales Chaos. Die Nachricht hatte sich verbreitet. Die Flotte war vernichtet. 10.000 Schiffe. Alle weg. Die Menschen waren zurück. Und jetzt standen sie in der Umlaufbahn. 70.000 Schiffe. Der Himmel war mit ihnen bedeckt. Selbst nachts war es hell wie Tag, weil so viele Schiffe da waren. Auf den Straßen herrschte Panik. Leute flohen aus ihren Häusern. Wollten raus aus der Stadt. Aber wohin sollten sie? Die Menschen waren überall über dem Planeten. Im Kriegsraum stritten Generäle und Minister. Wir müssen kapitulieren. Niemals. Das drakonische Imperium kapituliert nicht. Was sollen wir dann machen? Wir haben keine Flotte mehr. Wir haben Planetenverteidigung. Schilde. Geschütze. Das reicht nicht. 10.000 Schiffe haben nicht gereicht, wie sollen dann ein paar Schilde reichen? Kaiser Wilhelm stand bei seinem Kommandotisch. Er war alt. Über 150. Aber sein Verstand war noch messerscharf. Ruhe, sagte er. Seine Stimme war ruhig. Alle verstummten. Wilhelm stand auf. Ich werde mit den Menschen reden. Die Generäle waren überrascht. Majestät? Ihr habt gehört. Stellt eine Verbindung her. Eine Stunde später wurde die Kommunikation hergestellt. Kaiser Wilhelm stand in der Haupthalle des Kaiserpalastes. Kameras vor ihm. Hinter ihm hing das drakonische Reichsbanner. Auf dem Bildschirm erschien Admiral Steiner. Die beiden Anführer sahen sich an. Wilhelm sprach zuerst. Admiral Steiner. Ich bin Kaiser Wilhelm. Herrscher des drakonischen Imperiums. Steiner neigte leicht den Kopf. Kein Respekt. Nur eine Geste. Majestät. Wilhelm fuhr fort. Ich möchte mit Ihnen sprechen. Auf diplomatischem Wege. Steiner wartete. Wilhelm atmete tief durch. Was vor 500 Jahren geschah, war entsetzlich. Ich entschuldige mich. Steiners Gesicht blieb ausdruckslos. Wilhelm fuhr fort. Die Führer von damals haben einen Fehler gemacht. Einen furchtbaren Fehler. Aber ich habe diese Entscheidungen nicht getroffen. Ich war damals noch nicht mal geboren. Stimmt, sagte Steiner. Wilhelm schöpfte Hoffnung. Also, vielleicht können wir eine Einigung finden. Reparationen. Territorien. Was immer Sie wollen. Nein, unterbrach Steiner. Wilhelm stockte. Nein? Steiner beugte sich vor. Kaiser Wilhelm. Ich akzeptiere Ihre Entschuldigung. Ich weiß, dass Sie an diesen Verbrechen unschuldig sind. Er hielt inne. Aber in diesem Krieg geht's nicht um Sie. Wilhelm runzelte die Stirn. Worum geht's dann? Steiners Augen wurden hart. Dieser Krieg ist eine Botschaft der Menschheit an die Galaxie. Welche Botschaft? Steiner lehnte sich zurück. Vergesst uns nie wieder. Wilhelm schluckte. Gibt's keinen Weg zur Verständigung? Steiner dachte lange nach. Dann antwortete er. Es gibt einen Weg. Nennen Sie ihn. Das drakonische Imperium wird aufgelöst, sagte Steiner ruhig. Jeder Planet wird unabhängig. Die Armee wird vollständig demobilisiert. Und Sie? Er hielt inne. Sie geben mir die Namen aller, die vor 500 Jahren dafür verantwortlich waren. Wilhelm erstarrte. Aber die meisten dieser Leute sind tot. Dann geben Sie mir die Namen ihrer Nachfahren. Was werden Sie mit ihnen machen? Steiners Stimme wurde eiskalt. Gerechtigkeit. Wilhelm wich zurück.
Das kann ich nicht tun. Das Imperium. Ihr Imperium ist bereits Geschichte, unterbrach Steiner. Ich gebe Ihnen nur 2 Optionen. Entweder Sie akzeptieren, oder wir landen auf Ihrem Planeten. Wilhelm zitterte. Wenn Sie landen, werden wir kämpfen. Steiner nickte. Ich weiß. Und Millionen Drakonen werden sterben. Er hielt inne. Aber am Ende gewinnen trotzdem wir. Denn wir haben 500 Jahre lang nur eines gemacht. Krieg studiert. Krieg perfektioniert. Stille. Wilhelm schaute auf den Bildschirm. Er schaute Steiner in die Augen. Und da sah er etwas. Entschlossenheit. Eiskalte, unerschütterliche Entschlossenheit. Dieser Mann bluffte nicht. Wilhelm senkte den Kopf. Ich brauche einen Tag Bedenkzeit. Steiner nickte. Sie haben 24 Stunden. Der Bildschirm wurde schwarz. Wilhelm sank in seinen Sessel. Er nahm den Kopf in die Hände. Das drakonische Imperium hatte 1000 Jahre die Galaxie beherrscht. Und jetzt war es in einem einzigen Krieg zusammengebrochen. Am nächsten Tag berief Wilhelm den Kriegsrat ein. Alle waren da. Generäle. Minister. Gouverneure. Wilhelm stand auf. Ich akzeptiere das Angebot der Menschen, sagte er. Der Raum explodierte. Nein. Majestät, das können Sie nicht machen. 1000-jähriges Imperium. Schluss jetzt, donnerte Wilhelm. Alle verstummten. Wilhelm schaute in die Runde. Wir haben keine Flotte mehr. Unsere Armee reicht nicht. Und während die mit 70.000 Schiffen über uns schweben, was können wir schon machen? Ein General stand auf. Wir können kämpfen. Für unsere Ehre. Wilhelm schaute ihn an. General Schneider. Für Ihre Ehre sollen wie viele Millionen Drakonen krepieren? Der General konnte nichts erwidern. Wilhelm fuhr fort. Ich bin verantwortlich für 15 Milliarden Bürger. Und ich schicke sie nicht in den Tod. Nur wegen eines Symbols. Er setzte sich. Die Entscheidung ist gefallen. Wir akzeptieren die Bedingungen. Eine Stunde später rief Wilhelm Steiner wieder an. Ich akzeptiere, sagte er. Steiner nickte. Eine kluge Entscheidung. Aber ich habe eine Bedingung, fügte Wilhelm hinzu. Steiner wartete. Wenn die Verantwortlichen vor Gericht gestellt werden, müssen sie human behandelt werden. Keine Folter. Kein Racheakt. Nur Gerechtigkeit. Steiner schaute lange. Dann nickte er. Akzeptiert. Wilhelm atmete erleichtert aus. Dann gebe ich Ihnen die Namen. Und das Imperium? Wird aufgelöst. Ab morgen ist jeder Planet unabhängig. Steiner stand auf. Dann ist dieses Gespräch beendet. Wilhelm stand ebenfalls auf. Admiral Steiner? Ja? 500 Jahre. Sie haben 500 Jahre gewartet. Haben Sie jemals an Vergebung gedacht? Steiners Gesicht blieb ausdruckslos. Jede Nacht sehe ich die Geister von 89 Milliarden Menschen. Jeden Tag höre ich ihre Schreie. Er hielt inne. Nein. Über Vergebung habe ich nicht nachgedacht. Der Bildschirm wurde dunkel. 3 Monate später. Auf Neu-Berlin war der alte Kriegsraum jetzt in einen Gerichtssaal umgewandelt worden. Die Wände waren leer. Die Reichsbanner waren abgehängt. Nur schlichte weiße Wände blieben. In der Mitte war ein Podium. Und dort, in Ketten, saß der alte General Werner Schmidt. Ja, dieser General Schmidt. Der pensionierte General. 500 Jahre alt. Einer der Kommandanten der Operation Auslöschung. Im Saal saßen hunderte Journalisten. Von Drakoniern. Von anderen Planeten. Sogar ein paar menschliche Reporter. Kameras liefen. Die gesamte Galaxie schaute zu. Am Richtertisch saß Admiral Steiner. General Schmidt, sagte Steiner. Seine Stimme hallte durch den Saal.
Im Jahr 2525 haben Sie an der Operation Auslöschung teilgenommen. Stimmt das? Schmidt senkte den Kopf. Seine Stimme war schwach. Ja. Sie haben 17 menschliche Planeten bombardiert. Stimmt das? Ja. Sie haben 89 Milliarden Menschen getötet. Stimmt das? Schmidt blieb still. Steiner wiederholte. Stimmt das? Schmidt hob den Kopf. Seine Augen waren alt und müde. Ja. Aber ich habe nur Befehle befolgt. Ich. Wer hat die Befehle gegeben? Fragte Steiner. Kaiser Friedrich IV. Aber der ist längst tot. Leben seine Nachfahren? Schmidt schluckte. Ja. Namen? Ich kann nicht. Steiner schlug auf den Tisch. Der Knall erschütterte den Saal. Die Namen. Schmidt zitterte. Und dann fing er an zu reden. Er gab die Namen preis. 15 Namen. Alle aus der kaiserlichen Familie. Steiner notierte. Dann schaute er Schmidt an. Möchten Sie noch etwas sagen? Schmidt hob den Kopf. Tränen liefen über sein Gesicht. Ich entschuldige mich. Jede Nacht sehe ich sie. Die Kinder. Die Familien. Ich bereue es jeden Tag. Steiner schaute ausdruckslos. Das Gericht findet General Schmidt schuldig. Verbrechen gegen die Menschheit. Völkermord. Er hielt inne. Strafe. Lebenslange Haft. Wachleute führten Schmidt ab. Der alte General weinte, als man ihn wegbrachte. Die Kameras hielten alles fest. In den nächsten 3 Monaten gingen die Prozesse weiter. 168 Personen wurden vor Gericht gestellt. Manche waren Generäle. Manche Politiker. Manche nur Nachfahren von Soldaten. Steiner hörte sich jeden Fall an. Er prüfte jede Verteidigung sorgfältig. Manche sprach er frei. Vor allem die Nachfahren. Die Verbrechen eurer Vorfahren sind nicht eure Verbrechen, sagte er zu ihnen. Aber manche fand er schuldig. Vor allem die noch am Leben waren und damals in Machtpositionen saßen. Die Strafen variierten. Manche Gefängnis. Manche Verbannung. Manche Sozialarbeit. Aber niemand wurde hingerichtet. Steiner hatte es versprochen. Keine Folter. Keine Rache. Nur Gerechtigkeit. Und er hielt sein Wort. Die Galaxie beobachtete. Sie waren überrascht. Die Menschen waren wegen Vergeltung gekommen. Aber sie handelten zivilisiert. Ein Sori-Diplomat sagte in einem Interview, ich bin überrascht. Ich dachte, die wären Barbaren. Aber die sind gerecht. Das drakonische Imperium löste sich auf. 500 Planeten wurden unabhängig. Manche gründeten kleine Staaten. Manche schlossen sich zu Föderationen zusammen. Aber keiner war so mächtig wie das alte Imperium. Und das hinterließ ein Machtvakuum in der Galaxie. Andere Imperien bemerkten das. Das Zori-Kollektiv. Das Welkar-Imperium. Die Talnunion. Alle waren mächtig. Alle waren gierig. Und alle wollten die alten drakonischen Territorien. Aber da gab's ein Problem. Die Menschen. Die Menschen standen immer noch in der Umlaufbahn von Neu-Berlin. 70.000 Schiffe. Sie rührten sich nicht. Sie warteten nur. Der Welkar-Imperator machte einen Test. Er schickte eine kleine Flotte. 1000 Schiffe. Zu den alten drakonischen Grenzen. Die menschliche Flotte reagierte sofort. 5000 Schiffe. Sie umzingelten die Welkar-Flotte. Eine Nachricht wurde gesendet, dreht um. Die Welkar-Flotte drehte um. Der Test war gescheitert. Die Galaxie verstand. Die Menschen hatten nicht nur Rache an den Drakonen genommen. Die Menschen waren die Wächter der neuen Ordnung geworden. Ein Jahr später wurde ein neuer galaktischer Rat gegründet. Der alte Rat war unter drakonischer Kontrolle gewesen. Er war nicht fair.
Nur die Mächtigen hatten was zu sagen gehabt. Aber der neue Rat war anders. Jeder Planet hatte ein Stimmrecht. Ob klein oder groß. Und die Menschen bekamen einen Sitz. Admiral Steiner wurde der Vertreter der menschlichen Republik. Bei der ersten Sitzung beobachteten alle Steiner. Sie waren neugierig. Neugier vermischt mit Angst. Steiner stand auf. Er sprach. Vor 500 Jahren versuchte diese Galaxie, uns auszulöschen. Und ihr hättet's fast geschafft. Er hielt inne. Schaute sich um. Aber wir haben überlebt. Und wir sind zurückgekommen. Manche von euch schauen uns ängstlich an. Was werden die Menschen tun? Werden die Galaxie erobern, denkt ihr? Steiner schüttelte den Kopf. Nein. Wir sind nicht gekommen, um die Galaxie zu erobern. Wir wollen nur eines. Stille. Vergesst uns nie wieder. Steiner setzte sich. Im Saal war es totenstill. Dann. Applaus. Er begann langsam. Dann wurde er lauter. Denn die Galaxie hatte verstanden. Die Menschen waren zurückgekehrt. Aber nicht zur Eroberung. Nur um zu existieren. In dieser Nacht saß Steiner allein in seinem Quartier. In der Kommandantenkajüte des Admiralsschiffs Donnerschlag. Dunkel. Nur das Licht der Sterne. Auf seinem Schreibtisch stand ein altes Foto. Steiner nahm es. Betrachtete es. Auf dem Foto war eine junge Frau. Schön. Sie lächelte. Und neben ihr ein kleines Mädchen. Vielleicht 5 Jahre alt. Steiners Frau. Und seine Tochter. Sie starben vor 500 Jahren. Bei der drakonischen Bombardierung. Steiner schaute jeden Tag auf dieses Foto. Jeden Tag erinnerte er sich. Ein Klopfen an der Tür. Rein, sagte Steiner. Vizeadmiral Müller kam herein. Sie hatte ein Tablet dabei. Sir, die letzten Berichte. Frieden in der ganzen Galaxie. In der drakonischen Region gibt's keine Konflikte mehr. Steiner nickte. Gut. Müller zögerte. Sir, darf ich was fragen? Schieß los. Wir haben gewonnen. Die Drakonen sind weg. Wir haben uns gerächt. Also, warum sind wir immer noch hier? Steiner schaute auf das Foto. Dann schaute er Müller an. Weil die Arbeit nicht erledigt ist. Was meinen Sie? Steiner stand auf. Ging zum Fenster. Schaute in die Sterne. Die Menschheit stand mal kurz vor der Auslöschung. Und die hätten's fast geschafft. Die hätten uns fast ausradiert. Er hielt inne. Und das wird nie wieder passieren. Müller verstand. Also sind wir die Beschützer der Galaxie? Steiner nickte. Ja. Wenn noch ein Imperium hochkommt, versucht, nie weiteren Völkermord zu begehen, dann sind wir da. Aber das kann nicht ewig so weitergehen. Irgendwann werden auch wir werden sterben, beendete Steiner den Satz. Ja. Aber wir haben Kinder. Und Enkelkinder. Und so geht's weiter. Steiner drehte sich zu Müller. Denn die Menschheit hat was gelernt. Man ist nie sicher. Man kann sich nie zurücklehnen. Man muss immer bereit sein. Müller hörte schweigend zu. Steiner fuhr fort. Vor 500 Jahren waren wir nicht bereit. Und 89 Milliarden Menschen sind gestorben. Seine Augen wurden hart. Das passiert nie wieder. 50 Jahre vergingen. Admiral Heinrich Steiner starb. Altersschwäche. Mit 112 Jahren. Seine Beerdigung wurde mit Staatstrauer abgehalten. Die gesamte Galaxie schaute zu. Sogar ehemalige drakonische Führer kamen. Sie zeigten Respekt. Denn Steiner war nicht nur ein Admiral gewesen. Er war der Architekt des Friedens. 50 Jahre lang gab's keinen einzigen großen Krieg in der Galaxie. Denn die Menschen waren da. 70.000 Schiffe. Jetzt 100.000 Schiffe. In jeder Ecke der Galaxie.
beobachtend, wartend. Und niemand wagte es mehr, sie herauszufordern. Bei Steiners Beerdigung trat der neue Admiral ans Rednerpult. Admiral Thomas Müller. Anna Müllers Sohn. Jung. 35 Jahre alt. Er sprach: Admiral Steiner hat uns was beigebracht. Vergiss nie. Vergib nie. Sei nie unvorbereitet. Er hielt inne. Und diese Lektion haben wir gelernt. Er hob die Hand, zeigte zum Himmel. Dort, in der Erdumlaufbahn, war eine riesige Werft. Und darin wurden neue Schiffe gebaut. Tausende Schiffe. Die Menschheit stand mal kurz vor der Auslöschung, sagte Thomas. Aber jetzt sind wir die mächtigste Zivilisation der Galaxie. Und diese Macht nutzen wir nicht zur Eroberung. Diese Macht nutzen wir zum Schutz. Soldaten standen stramm. Salutierten. Es lebe die Menschheit! Es lebe die Menschheit! Weit draußen. Am Rand der Galaxie. Im dunklen Weltraum wurde ein Signal empfangen. Eine unbekannte Spezies. Sie hatten keine Namen. Sie kamen nur aus der Finsternis. Seit Jahrtausenden hatten sie Galaxien erobert. Jede Zivilisation vernichtet. Und jetzt hatten sie diese Galaxie entdeckt. Ihr Anführer studierte das Signal. Ist diese Galaxie stark? Fragte er. Ein Techniker antwortete: Nein, Kommandant. Die meisten sind schwach. Wir werden sie leicht unterwerfen. Gibt's Widerstand? Der Techniker zögerte. Eine Spezies. Sie nennen sich Menschen. Eine kleine Rasse. Aber, seltsamerweise fürchtet die gesamte Galaxie sie. Der Anführer lachte. Die fürchten sie? Warum? Der Techniker schaute aufs Display. Er las alte Aufzeichnungen. Die drakonische Schlacht. Die Prozesse. Der Frieden. Weil, sagte er langsam, diese Menschen vom Tod zurückgekommen sind. Der Anführer winkte ab. Egal. Wir haben alle besiegt. Die werden keine Ausnahme sein. Startet die Vorbereitungen. Wir erobern diese Galaxie. Aber weit entfernt, in der Erdumlaufbahn. Ein Sensor piepte. Ein Operator schaute aufs Display. Er runzelte die Stirn. Am Galaxierand ist eine Anomalie. Der Kommandant kam näher. Was für eine Anomalie? Weiß nicht. Aber, groß? Verdammt groß. Der Kommandant überlegte. März. Ans Zentralkommando. Die Nachricht wurde gesendet. Und die Menschheitsflotte wurde aktiviert. Steiners Grab lag auf der Erde, auf einem alten Hügel bei Hamburg. Ein schlichter Stein. Darauf die Inschrift. Admiral Heinrich Steiner. 2841 bis 2953. Wir haben nicht vergessen. Und daneben eine kleine Plakette. Die Menschheit stand einmal vor der Auslöschung. Aber wir haben überlebt. Und das passiert nie wieder. Die Sonne ging unter. Im Weltraum standen 100.000 Schiffe. Bereit. Wartend. Denn die Menschheit hatte was gelernt. Die Galaxie ist gefährlich. Aber die Menschheit ist gefährlicher. Und das würde jetzt niemand mehr vergessen.